Schenken Sie bitte unserer Sicherheitsvorführung Ihre volle Aufmerksamkeit. Наш самолет имеет 8 аварийных выходов. Аварийные выходы оборудованы надувными трапами, расположены в передней, средней и хвостовой частях самолета. This aircraft has 8 emergencies. The emergencies are equipped with evacuation slides and located in the front, middle and rear parts of the aircraft. Unser Flugzeug hat 8 Notausgänge. Alle Notausgänge sind mit aufblasbaren Notrutschen ausgerüstet und befinden sich in dem vorderen, mittleren und hinteren Bereich des Flugzeugs. Выходы обозначены световым табло. The exits are marked by an illuminated signs. Jeder Ausgang ist mit einem Leuchtfeld gekennzeichnet. Светящаяся дорожка указана направление к выходам. Обратите внимание на ближайший к вам выход. Он может быть впереди или позади вас. There's a pop-up channel there. Will guide you to the exits. Please select the nearest exit to you. It may be in the front or behind you. Die Flugzeugwegbeleuchtung zeigt Ihnen den Weg zu den Notausgängen. Bitte achten Sie auf den zu Ihnen am nächsten liegenden Ausgang, der kann vorne oder hinten sein. Everybody in Avenue, the positions for your changeable. I hope you will oblige. Thank you, the lights will dim for takeoff. Thank you. Und jetzt bitten wir Sie, den Sicherheitsgurt anzuschnallen, die Sitzwände mitzustellen, das Tischchen einzuklappen, die Fensterblende zu öffnen. Für den Start werden wir die Hauptbeleuchtung abschalten. Danke. Наш самолет оборудован беспроводной системой различия и просмотра программ доступа при подключении ваших электронных устройств к сети Wi-Fi. Подробная информация представлена в инструкции, которая размещена в кармане перед вами. Благодарим за внимание. Nice gentlemen, our aircraft is equipped with three wireless HDMI system. To process the program, please connect your electronic device to the onboard Wi-Fi. For more information, please refer to the leaflet located in the box in front of you. Thank you. Meine Damen und Herren, unser Flugzeug ist mit einem drahtlosen Unterhaltungssystem ausgeschaltet. Sie können das Unterhaltungsprogramm, wenn Sie Ihre elektronischen Geräte mit einem Internet-LAN-Netzwerk verbinden. Ausführliche Informationen finden Sie in der Broschüre, die sich in der Tasche des Sitzes vor Ihnen befindet. Danke.
Tour Pleasant Flight. Meine Damen und Herren, wir sind nun startbereit. Bitte vergewissern Sie sich, dass alle elektronischen Geräte auf Flugzeugmodus geschaltet oder ausgeschaltet sind. Ihr Sicherheitsgurt geschlossen ist, Ihre Sitzlehne senkrecht steht und Ihr Täschchen eingeklappt ist. Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Flug. Сначала физические игры, когда в туалет занятия полностью физическое образование в очереди. Благодарим за внимание. Дамы и господа, 2021 год объявляю